David Zahmer ist Musiker mit Leib und Seele. Daher zog es ihn auch von Wien zurück ins Burgenland. Im Jahr 2017 gründete der Musiker seine eigene Formation, das David Zahmer Trio. Bei der Musikrichtung dreht es sich um den Stil Gypsy Swing, Roma-Musik und Jazz. Es war so, das David Zahmer Trio besteht jetzt ungefähr 2,5-3 Jahre. Gegründet wurde es so, dass ich mit Rainer Paul, was mein Solo-Gitarrist ist, ihn kennengelernt habe. Und es war dann so, dass wir zuerst einmal Auftritte mit Peter Wagner und Elvira Rappold gehabt haben und dann immer mehr und mehr zusammen gespielt haben. Dann ist noch der Steffen Moritz, da bist du dazu gekommen als Percussionist. Und ich habe mich dann entschlossen, wieder Roma-Lieder zu spielen, also die Lieder von meinem Vater, und Gypsy Swing zu machen, weil das wollte ich eigentlich immer schon machen. Und dann haben wir halt unseren ersten Auftritt gehabt im OHO, und das ist jetzt circa über 2 Jahre her. So hat das Ganze einfach angefangen. Unser Musikstil ist Roma-Musik und Gypsy-Jazz, also sprich Jazz-Standards, die im Gypsy-Bereich auch sind, aber nicht nur. Und Roma-Musik, hauptsächlich die von meinem Vater, die er selber geschrieben hat, aber auch zum Beispiel Jelem Jelem, wie die Roma-Hymne. Das David Zahmer Trio hat sich dann entwickelt, das ist dann die Indira Gussak als Sängerin dazu gekommen, hat jetzt über ein Jahr bei uns gespielt, das war recht toll. Und ja, die Weiterentwicklung ist so, dass immer wieder Musiker dazukommen und gehen, leider. Jetzt ist es so, dass unsere Sängerin oder die letzte Sängerin von uns gegangen ist. Dafür kommt jetzt ein neues Mitglied dazu. Mein Wunsch und das Ziel von meinem Trio ist so, dass es wächst. Also sprich, dass ich die besten Musiker kriege, was noch geht. Und dass wir dann irgendwann mehr oder weniger zu einer größeren Band mutieren, die dann auch eigene Lieder, also sprich, ich werde dann selbst Lieder schreiben, die dann machen. Aber zurzeit bleiben wir auf dem Stil von Roma-Musik, die mein Vater geschrieben hat, und Jazz-Standard.